Bonjour Wissome, es ist ein Salon, wo sich die besten Kochchefs von Frankreich treffen und sich mit ihren Kollegen messen während des Wettbewerbs. Der Salon Egast öffnet seine Türen in Portée in Strasbourg. Wir schauen uns den Trophäe Henri Huc genau an mit einem ehemaligen Gewinner und einem Kandidat von deren 18. Ausgabe. Seit 16 Jahren ist das Gebiet aus dem 18. Jahrhundert sein Arbeitsort. Der Claude Scheffer ist Koch im Hotel de la Préfecture. Angekommen ist hier nach einem gut gefüllten Berufsleben und ein paar gewonnenen Trophäen. Das ist der Trophäe, wie ich ihn 1987 gewonnen habe. Den habe ich in 1992 gewonnen. Und dann, das ist der Vase de Sèvres vom Präsident de la République. Für mich ist es wichtig, ich bin vor Zwiller und da habe ich niemals ganz Altürs. Und nicht wie manche, wie bei großen Häusern, bei großen Restaurateuren gelernt haben, wie noch gleich ein Platz. Warum war nichts anderes? Ich habe Altürs ganz klein angefangen. Der Claude Scheffer hat dann in einem Restaurant wie der Trianon in Paris geschafft, auf einem Kriegsschiff, und hat seine eigene Wirtschaft geleitet. Heute kümmert er sich exklusiv um den Tisch vom Préfet, der oft Gäste hat. On est deux ou trois? Là, vous êtes deux. J'aimerais savoir, ça doit être un repas rapide, juste Rapide. plat et dessert. Oui, plat et dessert, parce qu'il a une très belle carte de visite, il est très connu, très apprécié. J'ai pour habitude de dire que c'est mon homme de confiance. La qualité de l'accueil, de manière plus générale, est pour moi un point très important dans ce que j'appelle la représentation de l'État. Wenn ich hierher komme, bin ich froh, jetzt, weil wir das Fenster aufmacht, sieht man die Kathedrale. In der Küche vom Hotel de la Préfecture schafft der Koch allein. Auf dem Menü heute Suprême de Volaille und Gemüse, Produkte aus der Gegend. Es muss oft alles vorbereitet sein, als es schnell geht, wenn die Gäste ankommen. Die Kosten müssen auch limitiert bleiben. Das Budget ist limitiert, ja. Für das Essen, für was offiziell ist. Weil der Privat bezahlt sein Essen, wenn er kein Essen hat, offiziell. Das kommt von ihrer Kosten. Es ist nicht wie es Präfektur ist, als man Trüff, Homard, so Dinge macht. Schon statt mein Budget nicht lang, schon im April hatte ich schon kein Budget mehr. Ja. Präzision und Genauigkeit wird auch den Kandidaten vom Trophäe Henri Huc verlangt, so von der Fraternelle des Cuisiniers genannt 1982 zur Ehre von einem bekannten Koch. Im Salon Egast, wo seit 4 Jahren in Strasbourg nämlich stattfinden hat können, ist der Wettbewerb auch erwartet. Mehr wie sonst, glaube ich, als noch, denn es ist ein nationaler Trophäe mit nationalen Kandidaten, mit einem Jury, wie ganz speziell ist, also hochgewertiges Jury. Und der Trophäe Henri Huc ist sozusagen die Vorbereitung für die, wie das Wettbewerb von dem MOF Vellemort, Meilleur Ouvrier de France. Und das ist der Fall von Joël Philips, Koch im Restaurant Le Cerf in Morlaix. Er gehört zu den 6 Kandidaten vom Trophäe Huc und bereitet sich seit ein paar Wochen vor für den Wettkampf von 3,5 Stunden mit seiner jungen Kommi. Le jury veut vraiment une sauce à base de bière, donc le premier truc qu'on doit sentir, c'est vraiment la bière, donc cette amertume, on l'a, je pense. Ich habe viel Druck, ich bin der einzige Sterne-Chef im Konkurs. Nu ist doch ein bisschen Attente. Und meine Kommi ist die jüngste und sie ist eine Frau. Das ist auch Kenny, es sind 5 Böwe in der anderen Mannschaft und die sind alle älter wie 20 Jahre alt. Ich habe ein junges Mädel von 17 Jahren alt und natürlich haben wir viel Druck. Énormément de travail, oui, mais c'est plutôt mental. Hein. C'est pas physique, c'est plutôt mental qu'il faut travailler dans la tête. Il faut être prêt pour ce concours, bien sûr, parce que c'est quand même un grand concours. Et bah, écoutez, on est à fond. Kandidaten müssen ein Hauptgericht ohne Dessert vorbereiten mit vorgeschriebenen Zutaten wie Lamm oder Wurzelgemüse. Wenn der Plateau rausgeht aus der Küche, müssen die Jury wow machen. Ich habe ein bisschen Saveur vom Jura, weil ich im Jura geschafft habe. Und natürlich das Elsass. Mein Produkt Favorit ist der Yuzu vom Japon, das ist ein Agrume. Der habe ich auch drin. Das ist meine ganze Identität. Ich habe meine ganze Triebe in diesem Blatt gemacht. Wenn es nicht gefällt, ist es nicht schlimm. Ich will nur kein Regret haben, der vom Konkurs. Der Trophäe Henri Huc findet am 1. März statt, während dem Salon Egast für Gastronomie-Fachleute.
Wir bleiben im Bereich der Gastronomie mit unserem nächsten Gast bei Frach oder Fresh. Wir treffen den Christian Reber, Schneckenzüchter in Giersdorf. Ich bin der Christian Reber von Giersdorf und ich stehe Schnecken aufziehen. Wie bist du auf die Arbeit gekommen? Die Arbeit, das ist meine Frau, hat einmal eine Emission gesehen am Tele und da ist es um eine Schneckenzucht, um eine Schneckenrennen gegangen. Und dann hat sie gesagt, man kann Schnecken aufziehen. Und auf das hin sind wir noch ein bisschen in Frankreich rumvoyagiert und haben geschaut und verschiedene Schneckenzucht und auf das hin haben wir noch angefangen. Was ist dir am liebsten in deiner Arbeit? In der Schnecken nachlaufen, weil sie sind nicht so schnell. Das passt ganz gut zu mir. Bist du Frach oder Fresh? Wir sind Frach. Mit wem? Ja, mit mir selber. Was macht die glücklich? Mir ist in der Natur zu arbeiten und mit dem Vieh umgehen. Ist ein Lieblingswort auf Elsassisch? Ja, mit Schnaggele. Wo nimmst du uns mit in die Ferien? Ich bin jetzt viel in Frankreich. Ich viel in Frankreich voyagieren, weil ich immer zu meinen Kollegen gehe, die auch Schneckenzucht haben. Um immer wieder dazu zu lernen. Elsass oder Grand Est? Elsass. Was denkst du vom Grand Est? Ja, sie sollen uns im Elsass allein lassen.